Jetzt müssen mer mal schauen, dass mer mal endlich umkommen in den Sumpf. Wir treiben uns schon wieder sabbatslang woanders umeinander. Hä, was haben wir denn da? Warge. Die lass ich jetzt mal da umeinander stehen. Da drüben haben wir Lurker. Da haben wir auch ein paar. Aber die haben wir wickert. Au, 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 au. Das war aber nicht so geplant. Aber gut, weg sind's. Nichts zu plündern. Nix zu plündern. So, was haben wir denn da? Ist ja ein Wolf. Hops, das war die Fliege. Ja, gibt uns Erfahrungspunkte. Nichts zu holen. Da wart noch so ein einsamer Ork. Kann man den herlocken? Ja, können wir nicht herlocken. Jetzt können wir wieder alle. So, jetzt hat. Aber jetzt ist er weg. Und da wart noch Ork-Elite. Alter, geh mal her da. Ja, mit unseren Bogenkünsten treffen wir den nicht. Aber da drüben hab ich noch was gesehen. Können wir den noch mit dem Bogen umschießen? Ich glaub wieder fast nicht. Ja, das ist immer etwas bescheiden. Gut, wir lassen's. Bevor wir uns da zu lang aufhalten. Bringen eh nicht so viele Erfahrungspunkte ein. Da ist es gescheiter, wenn wir noch ein paar Orks umhauen. So, etwas Mana vielleicht. Vielleicht noch ein bissel mehrer. Jetzt hat. Damit wir uns immer wieder heilen können mit unserer Rune. Dort bei Ork-Elite. Was hat der für einen Ring? Goldener Ring. Ja, den braucht er nimmer. Da sind jetzt fast zwei Orks, oder? Vier Stück. Oh, und Schamanen sind auch dabei. Oh, oh. Das war, glaub ich, nicht so gut. Ich häng irgendwo fest. Und ich sauf grad ab. Ach, da sind wir wieder. Halt. Ja, ganz fehlerfrei ist der Gothic nicht, wissen wir ja. Gut, zumindest sind wir herum und sind den Orks entkommen. Aber wir sind zumindest schon mal auf dem richtigen Weg. Da sind zu viele Orks. Halt. Wir planschen mal e Rund noch viere. Jetzt is wenigstens hell, wie mer das erste Mal ins alte Minental zurückgekommen sind. Sind mer ja im Finstern umgeschwommen. Wo's ja net so toll war, weil mer überhaupt net gewusst haben, wo mer hinschwimmen. So, pass auf. Ach, da kommen mer auch wieder net vorbei. Sind das zwei Stück? Zwei kann mer schaffen. Aber ganz knapp. Nichts zu holen. Und net einmal was dabei. So, machen mer das dreimal. Möcht der was net? So, da hätt mer wieder en einsamer Ork. Ach, da liegt e Spruchrolle. Eine Spruchrolle, das is gut. Ach, da sind mer doch schon endlich. Wird eh Zeit. So, dann hinab. Gibt's eigentlich da drüben was? Da mag ich mal schnell reinschauen. Aber ich glaub, die Tür is zu. Na? Rohstahl und e Kisten. Ja, Pfeile und e bissel Gold. Gut, und da war doch e Drachenjäger unten, der hat uns ja seine Hilfe angeboten. Und die nehmen mer natürlich auch, dann brauchen mer net alloa durchkämpfen. Den Erfahrungspunkte, glaub ich, kriegen mer dann trotzdem. So, das war der Cypher, glaub ich, war das. Hey! Jetzt wäre ein guter Moment, um aufzubrechen. Packen wir's. Ach, kommt da noch mit? Das is gut. Mit drei Mann. Aber net voranrennen, ja, wart einmal. Ich muss das schließlich einsammeln, ne? Pass auf, waren da oben die Echsenkrieger? Hier hinter der nächsten Biegung beginnt der Sumpf. Ich schlage vor, wir gehen hier weiter gerade durch. Du kannst aber auch den Gang da drüben checken, damit uns keins von den Viechern in den Rücken fällt. Was ist dir lieber? Verlieren wir keine Zeit. Buam, wart einmal. Ich muss erst umschauen. Schon wieder eins von diesen Biestern. Denn da haben mer noch Echsenkrieger. Jawohl. Und das is die nächste Stufe. Sind die jetzt vorangelaufen? So, das waren die Sumpfgastronen. Ach, da haben mer Sumpfhaie. Oh oh. Und da sind mehrere drin. Ja, war ja einfach. Da is noch ein toter Drachenjäger. Ja, wo sind denn jetzt die anderen hin? Gut, soll uns egal sein, wir kämpfen uns da durch. Halt. So, was hammer denn da? Eine Sumpfgasdrohne. So, jetzt is weggert. Was is das da hinten? Ein Amulett. Rostige Axt. Na ja, nemme mer halt emol mit. Halt, das mache mer mit dem Bogen. Da is en Echsenmensch, hab ich gesehen. Ach, da vorn sind die anderen zwei. Weg damit. Der weg. Da is jetzt nix. Und die werden sich wahrscheinlich dort durchgekämpft haben. Ich verlass mich drauf, dass jetzt da keiner mehr is. Oh, da vorne is er schon. Moment einmal. Ich kann das Vieh schon hören. Wir müssen vorsichtig sein. Geh vor und sieh nach, ob wir angreifen können. Was macht denn die Sumpfratte da? So, ne? Dann hätt mer da noch einen Krieger, ne? Den hauen mer aa mal weg. Mal schauen, ob er hergeht. So, vorwärts, Männer. So, gut gemacht. Ich hab's immer noch drauf. So, und bevor mer wieder zu dem Drachen gingen, machen mer natürlich alles ein bissel heil. Dann brauchen mer das Auge Innos. Das haben mer da unten. Das is. So, und dann haben mer, was nehmen mer denn für Zaubersprüche her? Golem erwecken. Das legen mer uns mal auf die 5. Aber diesmal haben mer aa Unterstützung durch die zwei Drachenjäger. Wird immer Zeit, dass die uns helfen. So, dann schauen mer mal zum letzten Drachen. Wehe dir, wenn du noch einen Schritt näher kommst. Es kamen schon viele deiner Art. Ich habe sie alle hinweggefegt. Spar dir die Mühe. Du machst mir keine Angst mit deinen Sprüchen, du stinkende Ausgeburt der Hölle. Sag mir, was ich wissen will, oder ich werde dich in deinem Blut ertrinken lassen. Du kleiner Wurm wagst es, mir zu drohen? Nenn mir nur einen Grund, warum ich dich nicht gleich in tausend Stücke zerfetze. Ich bin ein Gesandter Innos und trage das geweihte Auge bei mir. Du hast keine Wahl. Du wirst dich meinem Willen beugen oder ich werde dich vernichten. Ah, sag, was du von mir willst. Wer bist du? Mein Name ist Pandrodor und du wärest gut beraten, wenn du wieder unter den Stein kriechst, unter dem du hervorgekrochen bist. Wo finde ich den Rest von euch widerlichen Kreaturen? Die Elemente, aus denen alles gemacht ist, halten diese Welt zusammen. Jedes einzelne steht für die Fähigkeit, einen Teil der Welt zu kontrollieren. Suche nach den Elementen und du wirst die anderen finden. Wie kann ich euren Meister finden? Er hat seinen Hort im festen Fels der heiligen Hallen von Irdorath errichtet und wartet dort auf die Erfüllung seines Schicksals. Auf dass er dieser Welt die Ordnung zurückgebe, die sie verdient, verweilt er dort in tiefer Meditation und... Verschone mich mit den Einzelheiten. Sag mir lieber, wo ich diese heiligen Hallen von Irdorath finde. Du enttäuschst mich, kleiner Mann. Hast du doch allen Gefahren getrotzt, fast alle von uns bezwungen und scheiterst nun an deinem Unvermögen, das obere Wissen anzuwenden. Wenn dir Irdorath kein Begriff ist, dann solltest du besser zu deinen Magiern gehen und sie bitten, dich um ihre weltlichen Belange kümmern zu dürfen. Denn ganz offensichtlich bist du noch nicht bereit für die hohe Bürde ihres oberen Wissens. Die Macht des Auges ist verbraucht. Dein Leben endet hier, Mensch. Nö, nö, noch net. Buam. Jawohl, greif zo, Buam. Ich kumm aa noch. Scheiße. Oh. Ich hab's immer noch drauf. Oh, er hat uns gerettet. Gott sei Dank. Ach so, es leben alle zwo noch. Ich gmoant, einen hat's erwischt. Aber der letzte Drach is gefallen. So, sei Herz hammer entfernt.